Aha, da haben wir doch Martin. Was gibt es denn hier oben? Du stehst hier im Proviantlager der königlichen Garde der Paladine. Kannst du mir etwas von dem Paladin-Krempel verkaufen? Du willst was kaufen? Sagen wir mal so. Wenn du mich für den Ärger entschädigen kannst, dass den Paladinen mal wieder was abhanden gekommen ist, kommen wir vielleicht ins Geschäft. Passiert das öfter, dass etwas abhanden kommt? Solange der Proviantmeister sagt, dass es alles seine Richtigkeit hat, nicht. Verstehe. Der Fischer Farim hat Probleme mit der Miliz. Die Jungs bestehlen ihn ständig. Und was habe ich damit zu tun? Du hast einen gewissen Einfluss hier oben bei den Paladinen. Farim benötigt deinen Schutz. Er will dafür auch einen Teil von seinem Fang an dich abgeben. Verstehe, was du meinst. Fische. Als ob ich nicht schon genug Mist verwalten muss. Sag deinem Kumpel, er soll zu mir kommen und erzählen, wie das genau war mit der Miliz. Ich werde mich darum kümmern. Gut, das haben wir erledigt. Du suchst den Mann, der an die Banditen Waffen verkauft? Sagt wer? Sagt Vatras. Oh. Was weißt du denn darüber? Nicht viel, aber ich könnte mehr herausfinden. Ach, so ist das. Sagst du mir, was du über den Waffenhändler weißt? Pass auf. Wir wissen, dass ein einflussreicher Bürger des oberen Viertels dahinter stecken muss. Und einige der Waffen sollen sogar aus den Beständen der Miliz gekommen sein. Aber wer genau dahinter steckt, wissen wir noch nicht. Wenn du genug Mumm in den Knochen hast, eine Gruppe von mindestens fünf Banditen aus dem Weg zu räumen, kannst du es vielleicht rausfinden. Was ist mit den Banditen? Wir wissen, dass die Banditen zurzeit die Verbindungsstraßen zwischen den Bauern und der Stadt belagern. Außerdem weiß ich, dass es eine Waffenlieferung in den letzten Tagen gegeben haben muss. Vielleicht sind dort bei den Banditen Hinweise zu finden, die den Waffenhändler entlarven können. Was hast du anzubieten? Dann pass mal auf. So, was haben wir denn da Schönes? Meisterdegen. Runenschwert. Stärke 110, haben wir aber nicht. Machete 90, wir haben Stärke 40. Edles Kurzschwert, Stärke 35. Das war doch interessant. Das kostet 750. Das können wir uns leisten. Und das machen wir auch. Das Geld kriegen wir ja wieder rein. Indem wir das Zeug verkaufen. Alle Kisten noch da? Mach dich ruhig über mich lustig. Steh du mal den ganzen Tag auf der Pier und versuche, das ganze Chaos zu überblicken. Die Paladine haben ein Gerümpel angeschleppt, das ist nicht mehr feierlich. Gut, wieder neue Aufgabe wegen den Waffenhändlern. So, wir haben neue Waffen. Schaden 50. Schaut a besser aus als der Degen. So, schauen wir mal zu Farim. Hey, willst du dich noch mal mit mir anlegen oder was? Ich hab die Lösung deiner Milizprobleme. Und, wie sieht die aus? Ich bin einfach zu selten hier, um ständig auf deine Fische aufzupassen. Aber ich habe da jemanden, der das kann. Martin, der Proviantmeister der Paladine, will sich deine Geschichte von der Miliz und deinen Fischen anhören. Und du meinst, er kann dafür sorgen, dass mich die anderen der Miliz in Ruhe lassen? Hat er zumindest gesagt. Gut. Ich danke dir. Ich kann dir nicht viel geben. Aber warte. Ich habe diesen seltsamen blauen Stein auf einer der Inseln vor Khorinis gefunden. Ich glaube zwar nicht, dass er viel wert ist, aber jemand wie du kann ihn sicher gebrauchen. Aquamarin erhalten. Können wir vielleicht noch brauchen. So, jetzt scheint gerade mal die Framerate runterzugehen. du sagst. Da kann man sich nicht drauf verlassen. Das interessiert mich nicht. Das war klar. Und deswegen werden wir uns jetzt mal einen Platz suchen zum Speichern. Das war keine große Sache. Ach so, jetzt stabilisiert sich das wieder. Den Typen haben wir auch noch nicht umgenagelt. Wollen wir das mal probieren? Ob man vielleicht jetzt schaffen? Ich dachte, du wolltest dich mit mir anlegen. Na, na. Leg dich nicht. Das hast du verdient, Mistkerl. Wir schaffen den. Der is nicht so gut, wie er meint. Ich dachte, du wolltest dich mit mir anlegen. Das ist... Hey, du bist... Leg dich nie... Das hast du verdient, Mistkerl. Scheißdreck, die letzten paar Dinge schaffen wir nicht. Die letzten paar Lebenspunkte. An denen scheitert's immer. Ich dachte, du... Na, na. So. Können wir den direkt erledigen? Nick. Breitschwert und Lagerhausschlüssel. Dann schauen wir mal nach, was die da haben. Die Herren. Krautpaket. Das hat doch einer gesucht. Heiltränke. Brauchen wir auch. Gut, dann haben wir den erledigt und dann gehen wir mal zum Lord André. Weil wir eh noch ein bissel die Schwertkunst ausbauen wollten. Das machen wir ja oben bei der Miliz. Und zwar bei dem da. Wulfgar. Hey. Lass uns mit dem Training beginnen. Jetzt nochmal? Komm wieder. Nick. Und jetzt haben wir 27. Wegen dem Paket. Hast du's gefunden? Ja, hier ist es. Gute Arbeit. Das Kraut werden wir sicher verwahren. Hier ist dein Sold. So, hat er denn noch Aufgabe? Hast du noch einen Job für mich? Du hast das Paket mit dem Sumpfkraut aus dem Verkehr gezogen. Gut. Aber ich will wissen, wer das Zeug unter die Leute bringt. Es muss irgendjemand im Hafenviertel sein. Würde jemand von außerhalb regelmäßig in die Stadt kommen, wäre er längst aufgefallen. Was genau soll ich tun? Finde den Verkäufer und bringe ihn dazu, dir Kraut zu verkaufen. Das wird nicht einfach, aber sonst können wir ihn nicht festnehmen. Sprich mit Mortis, er kennt sich im Hafenviertel aus. Vielleicht kann er dir helfen. Mortis. Und wo ist Mortis? Wegen dem Kraut. Ich bin noch dran. Gut. Denk daran, du musst den Kopfgeld hammer? Ich will das Kopfgeld für ein Nick. Gut, dann werden wir da erst einmal speichern. Oder vielleicht da draußen. Da, da.